Letztes Mal, was sind wir? Wir sind Richtung Mars unterwegs. Wir haben da so, es hat, glaube ich, drei Stationen. Auf der einen sind wir gewesen. Und nachher hat es irgendwelche Komplikationen gegeben. Probleme! Und dann jetzt sind wir stehen geblieben. Mal gucken! Ja. Aha. Ausfall bei Chat. der Dreiachsenstabilisierung. Es passiert! Geringe Geschwindigkeitsänderung. Die Schubkrafteffizienz ist gleich null. Ey, was ist mit meiner Ausgleich nicht Schulter? möglich. Und die tertiären Schubdüsen? Weg. Impulsabbau ist fehlgeschlagen. Massenauswurf bringt nichts. Wir Mack, verlieren mack. Die Kontrolle. Verstanden. Wir verlieren die Team, Kontrolle, alle Chat! von Bord. Ryan, Sarah, Laderaum, Fluchtkapseln. Kathy und ich probieren noch ein Manöver. Kat, hörst du mich? Kat? Verstanden. Du schaffst das. Du schaffst das! Da habe ich abgestellt, oder? Da habe ich jemanden abgestellt. Das Alter Bounce? Nein, ich hatte schon immer Probleme gehabt. Also immer schon lange Probleme mit der Schulter. Also K. Jetzt eigentlich nicht mehr, aber weiß auch nicht. Wo, was muss ich tun? Ja. Bro. Einfach nicht der Reihe nach, ja. Push the button. Diagnose läuft. Oh ja! Oh. Ah. Wie viel muss ich machen? 25! Hallo? Ach so, okay, jetzt komme ich raus. Das ist ja hure kompliziert. 60! Schnell! Nummer 4! Drückst du! 40! Ja! Sarah Ryan berichtet. Ausrüstung gesichert, aber wir müssen die ASI abdocken. Das kann ich von hier machen. Was? Und jetzt? ASI gelöst. Verstanden. Ich drücke einfach Zeug, gell? Mach einfach etwas. Verstanden. Kathy, zu den Fluchtkapseln. Ich initiiere Kathy. die Sequenz. Nein, Claire, ich lass dich nicht zurück. Jetzt, Kathy. Jetzt! Hinter dir. Ja, ich kann wieder gamen. Betritt die Flucht. Kann man da eigentlich sterben? So, verkacken. Hallo! Ausrüstung gesichert, ASI ist gespeichert. Claire, komm endlich rüber. Verstanden. Ich komme, ja. Autostart für Fluchtkapseln 1 und 2 wurde initiiert. Kapseln sofort betreten. Automatischer Verschluss von Kapseln Bro! 1 steht bevor. Nehmt mich mit, Mann! Aha. Ich habe eine eigene. Warnung. Automatischer Verschluss von Kapsel 2 steht bevor. Chat. Notlandung mit der Kapsel auf dem Mars. Das wird wild! Oder was machen wir? Wahrscheinlich schon, oder? Mach zu! Los, mach! Sie steht halt dort. Sie hockt gar nicht, oder? Claire? Claire, los, mach! Ich komme jetzt! Claire, kommst du? Oh, ja, klar. Kapsel 2 automatisch verschlossen. Nein. Claire! Zack, tschüss. Puff. Claire! Jetzt macht der Gurt auf. Ja, du bist eine Pfeife. Claire! Und sie ist einfach so, wartet, sie ist einfach dort und schaut. Es ist spät. Schaffst es doch, Claire, komm schon. Sie ist einfach so regungslos dort. Sie sagt wieder etwas, noch bewegt sie sich. Was ist das? Komm mir nicht entgegen! Du schaffst es. Was ist das? Schlecht, oder? Das ist nicht, finde ich jetzt, das ist, gefällt mir jetzt nicht so. Ist nicht so gut gemacht. Verlass mich nicht. Bitte, verlass mich nicht, Claire. Verlass mich nicht. Du schaffst es doch noch. Drück den Knopf! Schau, es ist immer noch am Zugehen. Abschuss von Kapsel 2 erfolgt in 3, 2, 1. Claire! Ui, Chat! Oh! Ja, jetzt noch das Alien. Alien! Also Claire ist Schwester, oder? Scheiße. Ja, die ist halt jetzt gewesen, ne? Kapsel überschreitet optimale Geschwindigkeit. Oh. Optimale Geschwindigkeit, Chat, wir müssen was tun. Wir müssen was tun. Was macht sie? Was sagt sie? Was muss ich tun, Chat? Ich brenne. Meter bis zur Oberfläche. Ja, Fallschirm. Hat das funktioniert? Hitzeschild abgelöst. Malfunction, natürlich. Schnell, drücken. Ja. Ich bin so voll der Astronaut, Mann. Ich bin der Beste, oder? Drücken. Aber kann die ein bisschen ruhiger sein? Kann die sich ein bisschen beruhigen? Bringt niemandem etwas. Easy, ja, das ist schon ein bisschen schnell, aber... Okay, geht. Das ist schon ein bisschen gerumpelt, glaube ich. Garantiere euch, wir haben es überlebt. Ja. Ich garantiere euch. Schau, dort liegt noch SIM-Karte, eine grosse. Alex! Jetzt hab dich nicht so. Jetzt muss ich den Lüfter einstellen. Aber jetzt beruhigen euch. Ja? Aber stell dir mal vor, du bist einfach so. Du stürzt ab auf den Mars, Mann! Ja! Allein! Und deine Schwester ist gerade explodiert. Claire, kannst du mich hören? Hast du Ventilator im Zimmer? Natürlich! Mit Fernbedienung, schau. Alles Mögliche kann ich drücken. Timer, Speed, Wind Direction, Mode, Cooling, sogar Light. Ah ja gut, das ist einfach. Und N und F. Oh, ich bin hier. Bruder. Schau jetzt, Mission ist einfach nichts. Ey, jetzt im Ernst, was machen wir jetzt, Chat? Da, die SIM-Karte mitnehmen. Ich meine, wo gehe ich jetzt an, weißt du? Hat's da noch Loot? Den Schirm mitnehmen? Hey Chat, im Ernst, was mache ich jetzt? Also weißt du, so, in welche Richtung würde er jetzt gehen? Ich habe keine Order. Sicher mal einen höheren Punkt irgendwie zum Runterschauen, oder? Ich glaube, es spielt aber nicht so eine Rolle. Türken haben gewohnt, Schöchen hören auf, Böller zu werfen. Ja, hä? Ja. Die haben aber auch rote Karte gehabt in der 20. Minute, glaube ich. Ist halt bitter. Wir brauchen Schutz. Chat, was mache ich? Was soll ich tun? Ich will nicht mehr. Sprinten kann ich auch nicht. Im Gazzo. Da hinten sieht es aus, als könnte man Ruhe. Ich glaube, ich muss einfach weglaufen. Und nachher gibt es eine Cutscene oder etwas, ich weiß nicht. Bruder, ich kann auch nichts drücken, es ist ausser das Licht da. Und das. Wo jetzt? Dramatik. Aber weißt du, also wirklich, ich wäre, glaub, gescheiter dort hinten nur. Hier sieht's besser aus. Tatsächlich. Das ist ja alles Hügeldecke um mich durch. Damn. Wir müssen drehen. Will ich auch nicht. Ich könnte ja da oben. Ich weiß es nicht. Aus der Sonne raus. Aber ich kann ja noch so Kletterhaken, oder? Jetzt habe ich Kletterhaken dabei. Kann ich hier klettern? Nein. Jetzt kann ich wieder nicht mehr gumpeln. Das sieht schon vielversprechender aus da vorne. Sarah? Ryan? Könnt ihr mich hören? Könnt ihr mich hören? Habt ihr es geschafft? Dort durch. Sarah? Oder da noch schauen. Ein Spalt, ja. Oh, my days. Sarah? Ryan? Hier ist Kathy. Könnt ihr mich hören? Könnt ihr mich hören? Ah, dort ein Schirm. Sehe einen Schirm dort. Oder? Ist das ein Schirm dort? Nein. Ist das... nein. Ich glaube nicht. Hat ausgesehen. Von weitem. So links dort der weiße Schirm ist und rechts die Kapsel, aber ist wohl nicht. Ist wohl nicht. Ja, dann gehen wir halt gleich dort durch. Oh, eine Höhle! Ja. Coole Höhle, ja. Total toll. Ja, aber das ist auch wild, oder? Das stört sich da ab und nachher weisst du einfach nicht, was du machst. Das ist halt wie echt. Weiss man halt nicht, was machen. Was soll ich tun? Ja, also ich gehe jetzt nochmal dort führen, also ich gehe jetzt dort führen, rechts vorne hoch. Wenn ich dort nicht hochkomme, dann weiss ich dann halt auch nicht. Hä? Was machen? Da da da. Da da da. Ich meine, das ist schon gross da. Das ist einfach so nichts. Einfach so nichts, oder? Schön bin ich da alles jetzt abgelaufen für nichts. Das ist eigentlich das Geilste am Ganzen. Und wieso dass ich jetzt einfach wieder nicht mehr gumpen kann, verstehe ich auch nicht. Es ist einfach die Option weg. Gehen wir da weg hier, raus hier. Das wird interessant. Ja, ich hoffe es. Oh, schau, Chat, geschafft. Ich hätte einfach können da hochlaufen können. Sarah, Ryan, bitte komm, wenn ihr... Ist der Game Sound eigentlich noch gut? Was? Was? Ui. Gut, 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 gut. Oh, dröhnt voll so. Schon geil. Jetzt müssen wir dahin. Am Abgrund. Trophy. Simpel. Hey, Pini, weißt du, Pini ist einfach schnell gekommen, go reinsabbeln und ist wieder gegangen. Ja. Bro. So, jetzt gehen wir wieder zurück. Jetzt kann ich nicht mehr zurück. Oh, ich kann wieder schnell. Oh, so ist fein. Sneaky, sneaky. Jetzt muss ich dann klettern, oder? Oh, schau. Ja. Nicht mehr viel auf der Uhr. Oh, schau, da hat's etwas. Es Gebüt! Ich habe mein Handy, hey. Oh, schau, mir geht's nicht mehr gut. Mir geht's schon wieder nicht mehr so gut. Schnell rein! Ist natürlich jetzt ziemlich glücklich, oder? Die Station hat meinen Sauerstoff aufgefüllt. Was? Holst der Lohn da, muss aber gerade Bett. Hey Paris. Vielen Dank für den Lohn! Der Lohn! Hey, merci vielmals. Gute Nacht. Ja. Träumst was Hübsches. Mach's gut, mach's gut. Schön bist du da gewesen. Schnell, schnell, schnell. Super! Hey, da hat's da noch Wurst! Was ist da noch? Nagellack. Nägel ein bisschen anmalen jetzt da, Chat. Tutorial habe ich geschaut bei der Liza. Ja. Ich komme jetzt recht raus. Was ist das? Was ist denn das hier? Ah, kann man scannen. Hier sind Bagger, Kräne. Sieht aus wie eine Mine. Sieht vollkommen verlassen aus. Sieht aus wie Und eine ist schon Mine. eine Zeit lang den Staubstürmen ausgesetzt. Wir müssen auf die andere Seite, um die Arche zu erreichen. Du hast recht. Wir sollten einen Transport suchen. Aber wo? Aber wo? Begib dich zur Arche, um vielleicht die anderen zu finden. Wie komme ich hier raus? 1 von 3. Gut, suchen wir. Ein Rover. Da drüben. Hoffentlich funktioniert er noch. Schöne Rover. Komme ich da hoch? Und jetzt gehen wir da runter und dann nehmen wir den Kran da und dann sind wir dort, oder? So sollten wir zum Ah nein, da Rover hat's einen Lift. kommen. Lass uns dort runtergehen, damit wir den Aufzug nehmen können. Nehmen wir halt den Lift. Ist auch okay. My boy. Also. Und wie kommen wir da hin? Da durch. Schau mal, der schöne Weg da, der Wanderweg, was es da hat. Den nehmen wir. Uhu. Direkt drüber. Was haben die hier abgebaut, Chat? Oh, schau da, Kletterpassage, ja. Dem Eispickel. Wie geht das nochmal? So, ja. Es ist so ein bisschen schwierig irgendwie. Wenn ich jetzt da nicht loslasse, dann... Weißt du so... Hey, wie geht das? Ich drücke bei immer der Rechte. Kann ich gar nicht den Rechten drücken. Komm, das macht er ja gar nicht. Ja, und jetzt? Jetzt bin ich halt im Katzo. Kann ich da auch? Nein. Ja, das überleben wir schon. Nicht. Bam! Ja, aber was hätte ich denn jetzt machen? Ich gar nicht mehr können hoch. Ich kann nur noch runter können. Soll ich einfach da runter? Kann ich nicht einfach da runter? Geht doch, oder? Scheiß drauf. Wer braucht denn hier die Kletteraxt? Kein Schwein. Jetzt müsste ich sonst dort rüber, dort hinten runter. Dann müsste ich ja nach Rea da oben runter, oder? Jetzt gehen wir einfach da durch. Easy. Aber ich glaube, das sollte nicht... Oh. Nein. Ui. Okay, hier ist nicht gut. Heb die Gaue! Hey. Nein, jetzt kann ich da nicht mehr. Da fliege ich halt so auf diesen Stein. Ich glaube, das sollte nicht sein. He? Das ist nicht geplant. Lalali! Gut, so. Jetzt kommen wir da durch. Ui! Schau mal, steht dort alles oben durch. Jetzt gehen wir einfach da runter, Mann. Easy. Hm? Chat. Ich darf nicht mehr wieder, glaube ich. Ich kann vorher einfach beide loslassen. Also halt früher den einen loslassen. Ist ja gar nicht so mühsam so. Ja, und die Schuhe so? Wie machen wir das jetzt? Ah, das geht ja. Das geht. Das geht ja, voll geil. Scheiße, geht! Geht! Hat's da noch was Lässiges nicht? Nichts hat's, nichts wieder. Gehen wir da rein, gehen wir da rein. Ja, wieder nicht. Geht nicht. Der Aufzug scheint nicht zu funktionieren. Es muss eine Stromzufuhr geben. Wir müssen erst den Strom einschalten. Nice ass, Bro. Hat sie? Ja, aber wo? Wo ist da? Da ist ja gar nicht dumm, Mann. Ich sehe hier keinen Arsch. Ich kann eben nicht richtig anschauen. Was soll das? Im Klettern vorher. Mach auf! Oh, der Scheiß wieder. Wie geht das? Bro. Ich schwöre. Mal beim Klettern. Ja, schon. He? Hat sie gut ausgesehen. Ich weiss ehrlich gesagt gar nicht, wie alt die ist. Was genau gibt Aber es hier vorsichtig jetzt zu sehen, sein. Ella? Bitte lasst mich los, es war ein Fehler. Bitte, Mr. Johansson, ruhig jetzt. Ich muss Ruhig zurück. jetzt! Hierher zu kommen war falsch. Bitte, bitte, ich will nur. Isaac, du bist verwirrt von Kryo. Beruhige dich. Ich will mich nicht beruhigen. Ich muss zurück zu meiner Tochter. Ich weiß, dass du es besser Das sind weißt. wir. Ich weiß, dass du tief im Innern verstehst, dass das, was du sagst, töricht ist. Bitte, William. Bitte lass mich zurück zur Erde. Und wie genau stellst du dir das vor, Isaac? Wie glaubst du, wird man dich empfangen? Als Helden oder Straftäter? Gehst du einfach zurück, dann kommst du deiner Tochter auch nicht sehr viel. Ich weiß, du verstehst das. Ich weiß es Und nicht. Wenn wir zur Erde zurückkehren, macht man uns gleich den Strafprozess. Dort wären wir die Verräter der Menschheit, nicht ihre Retter. Du bekämst Kathy dort nur durch Knastgitter zu Gesicht. Schau. Unsere Abbaugeschwindigkeit lag bei etwa 20 Millionen metrischen Tonnen in den letzten 3 Jahren. All das, Isaac, erbaut nach deinen Entwürfen, Anhaltswerten, Einsichten. Jetzt bist du hier. Und Arche Vita auch. Arche Vita. Vor, was wird Outward wachsen? Es wird zu dem, wovon wir einst träumten. Die unbarmherzige Entscheidung von damals tut mir sehr leid. Wenn wir je Leute von der Erde bringen können, gehen wir sicher, dass deine Tochter mit uns kommt. Doch davor konzentrieren wir uns auf die Gegenwart. Wir brauchen dich, Isaac. Bist du dabei, alter Freund? Ruh dich aus. Wir räumen dein Quartier in Habitas. Dann kannst du auch klar denken. Okay? Okay. Okay, Kitty, wir sind safe. Ich habe es jetzt was gegoogelt, ja. Wir spielen die 19 Jahre alte Astronautin Kathy Johansson. Okay? 19 Jahre, ist alles okay. Glück gehabt. 19 Jahre alt und die Schauspielerin Elise Chappell, ja. Kannst du ja mal googlen, die wird auch alt genug sein. 19 Jahre, wir haben Glück gehabt, Chat. Muss immer zuerst ab, das muss man, oder? Das ist wichtig, oder? Das ist wichtig. Auch wenn ich jetzt einen Schnauz habe, das ist immer wichtig.